Gedichte von Josef von Eichendorff. Wünsch an Wünsche feindlich schlagen und die feige Klugheit gilt. Nur nach Schätzen siehst du jagen und die Gier wird nie gestillt. Selig, wer es fromm mag wagen, durch das Treiben dumpf und wild in der festen Brust zu tragen heil'ger Schönheit, hohes Bild. Sieh, da brechen tausend Quellen durch die felsenharte Welt, und zum Strome wird es schwellen, der melodisch steigt und fällt. Rings um sich die fernen Hellen, Gottes Hauch die Segel schwellt, rettend spülen dich die Wellen in des Herzens stille Welt. Du blauer Strom, an dessen grünen Strande ich Licht und Lenz zum ersten Male schaute, in frommer Sehnsucht still mein Schifflein baute, wie manch Schiff unten kam und zog und schwand. Von blauen Bergen überm glänz'gen Lande brachtst du mir groß und fröge Segelaute, dass ich den blauen Winden mich vertraute, vom Ufer lösend hoffnungsreich die Bande. Noch wusste ich nicht, wohin und was ich meine, doch morgenrot sah ich unsterblich quellen, wie lieb dich Liebe, Freiheit, Kraft und Tugend, als ob das schöne Leben mich nur meine, sah ich zu ferner Braut die Segel schwellen. All Wimpel rauschten da in ew'ger Jugend. In wildem Wechsel treibt das flücht'ge Leben, bang schwebt der Schiffer auf den fliehenden Wogen. Vorüber Land und Menschen fortgezogen, es muß, wohin die vollen Segel streben. In Dämmerung sieht er noch Heimat ragen, Zypressen aus vergessenen Blumenwogen. Herüber schimmert's hold wie Regenbogen, er steht allein und kann nur sehnend klagen. Nichts weilt, und doch aus der Erinnerung süßen Schmerzen, da blühen wieder die verklungenen Zeiten. Ob auch die lieben Stunden längst vergangen, ruht doch ihr stilles Bild in träumenden Herzen, Frühlingen gleich von Zauberschein umfangen, freundlich durchs ganze Leben zu geleiten. Ein Wunderland ist oben aufgeschlagen, wo goldne Ströme gehen und dunkel schallen, und durch das Rauschen tief Gesänge hallen, die möchten gern ein hohes Wort uns sagen. Viel goldne Brücken sind dort kühn geschlagen, und drüber alte Brüder sinnend wallen, und seltsam Töne oft herunterfallen, da will tief Sehnen uns von hinnen tragen. Wen einmal so berührt die heil'gen Lieder, sein Leben taucht in die Musik der Sterne, ein ewig ziehen wundervolle Ferne, wie bald liegt da tief unten alles drüber. Er kniet ewig betend einsam nieder, verklärt im ew'gen Morgenrot der Liebe.
Es schienen so golden die Sterne, am Fenster ich einsam stand und hörte aus weiter Ferne ein Posthorn im stillen Land. Das Herz mir am Leib entbrennte, da hab ich mir heimlich gedacht, ach, wer da mitreisen könnte in der prächtigen Sommernacht. Zwei junge Gesellen gingen vorüber am Bergeshang. Ich hörte im Wandern sie singen, die stille Gegend entlang. Von schwindelnden Felsenschlüften, wo die Wälder rauschen so sacht, von Quellen, die von den Klüften sich stürzen in die Waldesnacht. Sie sangen von Marmorbildern, von Gärten, die überm Gestein in dämmernden Lauben verwildern, Palästen im Mondenschein, wo die Mädchen am Fenster lauschen, wann der lauten Klang erwacht und die Brunnen verschlafen rauschen in der prächtigen Sommernacht. Es rauschen die Wipfel und schauern, als machten zu jener Stund um die halb vergessenen Mauern die alten Götter die Rund. Hier hinter den Myrtenbäumen in heimlich dämmernder Pracht, was sprichst du wirr wie in Träumen zu mir, phantastische Nacht? Es schimmern auf mich alle Sterne mit glühendem Liebesblick. Es redet trunken die Ferne, wie von künftigem großen Glück. Es war, als hätte der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht, und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog über stille Lande, als flöge sie nach Haus. Der Jugendglanz, der Sehnsucht irre Weisen, die tausend Ströme durch das duftge Land, es zieht uns all zu seinen Zauberkreisen. Wem Gottesdienst in tiefster Brust entbrannt, der sieht mit Wehmut ein unendlich Reisen zu ferner Heimat, die er fromm erkannt. Und was sich spielend wob als irdsche Blume, wölbt still den Kelch zum ernsten Heiligtume. So schauet denn das bunt bewegte Leben ringsum von meines Gartens heitrer Zinn, dass hoch die Bilder, die noch dämmernd schweben, wo Morgenglanz geblendet meinen Sinn, an eurem Blick erwachsen und sich heben. Verwüstend rauscht die Zeit darüber hin, in euren treuen Herzen, neugeboren, sind sie im wilden Strome unverloren. Es ist ein still Erwarten in den Bäumen. Die Nachtigallen in den Büschen schlagen, in irren Klagen, können's doch nicht sagen, die Schmerzen all und Wonne halben Träumen.
Die Lerche auch will nicht die Zeit versäumen, da solches Schallen bringt die Luft getragen, schwingt sich vom Tal, eh es noch beginnt zu tagen, im ersten Strahl die Flügel sich zu säumen. Ich aber stand schon lange in dem Garten und bin ins stille Feld hinausgegangen, wo leis die Ähren an zu wogen fingen. O fromme Vöglein, ihr und ich, wir warten aufs frohe Licht. Da ist uns vor Verlangen und bei stiller Nacht erwacht, so sehnend singen. Die Klugen, die nach uns nicht wollten fragen, den heil'gen Kampf gern irdisch möchten schlichten, zum Tod kein Herz, nicht lieb sich aufzurichten, verzehren sich nun selbst in eitlen Klagen. Sind alle eure Schiffe denn zerschlagen? Sieht man die heil'ge Flagge dich aufrichten? Vom Liebessturm, der jene musst vernichten, dein junges Schiff siegreich hinweggetragen. Südwinde spielen lauem, laut und locken, Morgenrot des Hutes Federn schwanken, und Gottes Atem will die Segel schwellen. Weh noch aus alter Zeit die Glocken läuten, dem füllt der Segel wieder Töne schwellen, die Brust mit jungen, ewigen Gedanken. Es ist ein Land, wo die Philister thronen, die Krämer fahren und das Grün verstauben, die Liebe selber altklug feilscht mit Hauben. Herrgott, wie lang willst du die Brut verschonen? Es ist ein Wald, der rauscht mit grünen Kronen, wo frei die Adler horsten und die Tauben unschuldig girren in den grünen Lauben, die noch kein Fuß betrat. Dort will ich wohnen. Dort will ich nächtlich auf die Krämer lauern und kühn zerhauen der armen Schönheit Bande, die sie als niedre Magd zu Markte führen. Hoch soll sie stehen, auf grünen Felsenmauern, das mahnend über alle stillen Lande die Lüfte nachts ihr Zauberlied verführen. Es qualmt der eitle Markt in Staub und Schwüle, so klanglos öde, wallend auf und nieder. Wie dacht ich da an meine Berge wieder, an frischen Sang, Felsquell und Waldeskühle. Doch steht ein Turm dort über dem Gewühle, der andre Zeiten sah, und bessere Brüder, das Kreuz treu halten seine Riesenglieder, wie auch der Menschleid Flut den Fels umspüle. Das war mein Hafen in der weiten Wüste. Oft kniet ich betend in des Domes Mitte. Dort hab ich dich, mein liebes Kind, gefunden. Ein Himmelsbote wohl, der so mich grüßte. Verzweifle nicht, die Schönheit und die Sitte, sie sind noch von der Erde nicht verschwunden.
Wir sind so tief betrübt, wenn wir auch scherzen. Die Menschen tosen unten, gehen und reisen. Die Welt zieht ernst und streng in ihren Gleisen. Ein feuchter Wind verlöscht die lust'gen Kerzen. Du hast so schöne Worte tief im Herzen. Du weißt so wundersame alte Weisen. Und wie die Sterne am Firmamente kreisen, ziehen durch die Brust dir ewig Lust und Schmerzen. So lass dein Stimme hell im Wald erscheinen. Das Waldhorn fromm wird auf und nieder wehen, die Wasser gehen und Rehe einsam weiden. Wir wollen stille sitzen und nicht weinen. Wir wollen in den Rhein hinuntersehen. Und wird es finster, nicht von Sammen scheiden. Ich weiß nicht, was das sagen will. Kaum trete ich von der Schwelle still, gleich schwingt sich eine Lerche auf und jubiliert durchs Blau vorauf. Die Gräser rings, die Blumen gar, stehen mit Juwelen und Perlen im Haar. Die schlanken Pappeln, Busch und Saat, verneigen sich im größten Staat. Als Boot voraus das Bächlein eilt, und wo der Wind die Wipfel teilt, die Au verstohlen nach mir schaut, als wär sie meine liebe Braut. Ja, komm ich müd ins Nachtquartier, die Nachtigall noch vor der Tür mir Ständchen bringt, Glühwürmchen bald illuminieren rings den Wald. Was soll's? Das ist nun einmal so. Kein Dichter reist inkognito. Der lustge Frühling merkt es gleich, wer König ist in seinem Reich. Ein Eiland, das die Zeiten nicht versanden, von dem sehnsüchtig fromme Völker träumen, wo Himmelslichter ernst den Felsen säumen, der Wetter bricht und Weltwitz macht zu Schanden. Dorthin kehrst du, das Schiff aus wildem Branden, wie auch die Wogen sich hoffärtig bäumen, das Steuer lenkend durch das eitle Schäumen, am heil'gen Heimatsstrand dein Volk zu landen. Dorther auch stammt der Poesie Gebilde und mahnend zieht nach jenen stillen Höhen des Dichters Lied das Heimweh sich erneue. Ein Hauch nur ist's, lass ihn die Segel milde um deinen Banner, hoher Herr, ihn wehen. Es ist der Herzensklang der alten Treue. Mein Gott, dir sag ich Dank, dass du die Jugend mir bis über alle Wipfel ins Morgenrot getaucht und klang und auf des Lebens Gipfel, bevor der Tag geendet, vom Herzen unbewacht
den falschen Glanz gewendet, dass ich nicht taumle Ruhm geblendet, da nun herein die Nacht dunkelt in ernster Pracht. Wie du auch die Kraft magst wenden, was die tiefste Seele will, niemals wirst du's hier vollenden, und die Sehnsucht wird nicht still. Hoch mit den Wolken geht der Vögel Reise, die Erde schläfert, kaum noch Astern prangen. Verstummt die Lieder, die so fröhlich klangen, und trüber Winter deckt die weiten Kreise. Die Wanduhr pickt, im Zimmer singet leise Waldvöglein noch, so du im Herbst gefangen. Ein Bilderbuch scheint alles, was vergangen. Du blätterst drin, geschützt vor Sturm und Eise. So mild ist oft das Alter mir erschienen. Wart nur, bald haut es von den Dächern nieder, und über Nacht hat sich die Luft gewendet. Ans Fenster klopft ein Bote mit frohen Mienen. Du trittst erstaunt heraus und kehrst nicht wieder. Denn endlich kommt der Lenz, der nimmer endet.